Hallo Leute, ich bin Nick und ich habe gerade ein ganz ungewöhnliches Gefühl. Ich habe Zeit. Ich habe Zeit. Und da dachte ich, ihr zwei, wir gehen jetzt raus, weil es ist super schönes Wetter draußen. Sollen wir rausgehen? Rausgehen? Weggy, Weggy, are you a good boy? Are you a good boy? And here we are. Wunderschönes Wetter. Mit Bow, Bow, Bow. Bow, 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 Bow will pinkeln gehen. Okay, gehen wir mal pinkeln. Volkswagen! Okay, das müssen wir nicht weiter dokumentieren. Warum zur Hölle ist diese Straßenlaterne an? Ja. Sit. Up. Good boy. Okay, buddy. Stay. Come here, buddy. Come here. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. Yeah. Ah, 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 ah. Neighborhood. Drinking wood. I'm walking two dogs. Und das war unser kleiner Walk. Dem Großen hier. Hope you had fun. See ya.